Setzen wir in die nächste Gruppe. Sehr geehrte Zuschauerinnen und Zuschauer, wir begrüßen Sie recht herzlich zum Sprüchliabend 2015, aufgezeichnet im Hotel Möhre Zwillisau. Verschiedene Gruppen haben quasi Teppich gelüpft und das darunter geholt, was die einen oder anderen still und heimlich drunter gewischt haben. Der Staub hat tüchtig gewirbelt, die Gruppen haben fleissig gedichtet und zwirbelt. Lassen Sie sich überraschen, was da alles wieder den Weg ans Tageslicht gefunden hat. Achtung, es geht grad los. Vorab aber noch ein herzliches Dankeschön an folgende Firmen, die mit ihrem Engagement ersten Bericht ermöglicht haben. Du musst halt einfach noch ein bisschen warten, bis das Röhrchen noch ist. Heute haben wir es ein bisschen mit dem Willisauer und mit dem Basler. Darum kommt jetzt das Ringli und das Leckerli. Ein grosser Applaus. Alle zusammen! Und grüezi miteinander! Ich komme aus dem fasnächtlichen Findesland. Bei uns ist die Fasnacht vielleicht ein bisschen stur, doch das ist eben neu die Weltkultur. Sali zusammen und grüezi miteinander! Ich komme aus dem Luzerner Hinterland. Bei uns ist die Fasnacht schrill und bunt. Wir nehmen es halt gern, wie es kommt. Ob Findesland, ob Hinterland, heute oben machen wir's miteinander. Wir sind wie ein grusiger Furz, ein bisschen lästig, aber dafür kurz. Juppei und juppei da, juppei und juppei da, juppei da. Es denkt sich im Stille der Stadt am Anfang baden, ein klein Publicity, das kann nicht schaden. Nicht daheim, sondern im Stadthaus ist er gierig auf hocherotische Selbstporträtierung. Er fotografiert sich in der schärfsten Pose, ganz hemmungslos, ohne Unterhose. In den Medien schafft's der Gary auf 7. Eis. Schon gleich die ganze Schweiz von diesen Selfies weiss. Seine Partei fordert, uns hat's fast einen gegeben. Er muss dazu noch eine Stellung nehmen. Juppei di und juppei da, juppei di und juppei da, juppei di da. Kürzlich bin ich auf die Bank mit einem 7V-Klöder. Am Schalter fragt die Dame, was komme ich da dafür über? Ich sage erstaunt, gute Frau, Das wüsste ich gern von Ihnen auch. Die Dame sagt, abzüglich verschiedener Steuern bekommen wir von Ihnen noch Spesen und Gebühren. Da rufe ich um Himmels Willen ein, dann nehm ich den Zimmer wieder heim. Juppei, di und juppei, hei, sie haben kein Junge da. Juppei, di und juppei, hei, juppei, di, hei, ha. Der Euro kannst bald für nichts mehr nutzen, weder zum Zahlen noch zum Füdleputzen. Einlagig und nicht einmal weich, hast die Hälfte an den Finger, es ist ein Seich. Juppei, di und juppei, hei, sie haben kein Junge da. Juppei, di und juppei, hei, juppei, di, hei, ha. Tust du an vielen Lippen nippen, hast du schnell die Wintergrippen. Aber das ist eben nicht so. Eine Studie hat belegt, ihr müsst das alle wissen. Gesund bleiben wir nur durchs Küssen. Übertragen werden mit dem Kläffer 80 Millionen Bakterien und Käfer. Das Immunsystem freut, es ist fertig mit der Ruhe. Es gibt endlich Arbeit, etwas zu tun. Wir müssen an die teuren Krankenkassen denken, mit einfachsten Mitteln Prämien senken. Tut's dir vom Nebenzu auch noch so grusen. Jetzt geht's schnell ans intensive Schmusen. Gesundheit erhalten, es geht ganz ring. Hast du beim Nachbar die Zunge drin? Sogar SVP und die Grünen bilden unheilige Allianzen. Beid gehen liebend gern aufs Ganze. Die einen schwören auf Baldrian und Hopfen, die anderen machen's mit K.O.-Tropfen. Juppei, di und juppei, hei, sie haben kein Junge da. Juppei, di und juppei, hei, juppei, di, hei, ha. Der Bruder Fritschi ist voll Trauer, der Basler Fasnacht gehört neu zur Weltkultur. Er findet den Entscheid nicht so lässig und ist auf die Scheibe wackis hässig. Voll Zorn tut er am See und der Hure und mit alten Leckerli Entenfuhren. Juppei, di und juppei, hei, sie haben kein Junge da. Juppei, di und juppei, hei, juppei, di, hei, ha. Lebst du in der Ehe zusammen, setzt dich in Grund und Boden schämen. Liebt sich Mann und Mann oder Frau und Frau, in denen gilt das natürlich auch. Bist geschieden, hast einen neuen Schwarm, zur Kommunion geht's mit verschränkten Arm. Der Vitus Wunder macht einen auf gütig, streng nimmt er's auch bei der Verhütung. Er hat von allem gar keine Ahnung und mischt sich ein in die Familienplanung. So lasterhaft kommt nicht in die Grenze, doch die Moral davon ist, Kille stört die Nenz. Juppei, di und juppei, hei, sie haben kein Junge da. Juppei, di und juppei, hei, juppei, di, hei, ha. Entlebucher SP tun wir gut benoten. Sie steigen in die Wahlen mit 100% Frauenquote. Auch das Daju tönt bald mehr Hühner brüten. Aus Göckle, wo Kreien den Miststock hüten. Was das anbelangt, sind Karnöffler noch nicht so weit. Doch liebe Zünfter, das ist nur eine Frage von der Zeit. Juppei, di und juppei, hei, sie haben kein Junge da. Juppei, di und juppei, hei, juppei, di, hei, ha. Jura-Beef und Biobohnen. Das soll sich für unsere Bauern lohnen. Schweizer Fleisch tun's propagieren, Chinesenhuhn soll's boykottieren. Kauf Kräutli aus dem Hinterland, statt Ware gemacht von Kinderhand. Wunderbar tut auch das tönen, doch wir wenn unsere Hobbys frönen. Schnäppli jagen, Fränkli sparen und ab und zu ins Deutsche fahren. Geiz ist geil, drum gehen wir jetzt auf Weil. Juppei und Juppei, sie tanzen Juppei, Juppei und Juppei, Juppei, und Juppei und Juppei, sie tanzen Juppei, Juppei und Juppei, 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 Juppei.